So, 1974 Cadillac Eldorado. Wir haben ja immer mal die Vergleiche zwischen den Autos, die wir hier so bei uns haben. Manche haben wenig Laufleistung, manche haben ein bisschen mehr. Und es ist immer interessant zu sehen, wie so die Unterschiede sind, wenn sie etwas mehr Laufleistung haben. Ich weiß gar nicht, was er gerade hat aktuell, aber der weiße dort hinten, den ihr dort seht, ne, wir haben ja so wieder unsere Eldo-Parade, ist ein 76er und der hat ungefähr 35.000 Meilen. Den kennt ihr auch aus einem anderen Video. Und der fährt sich von der Sache her sehr ruhig, da ist noch nicht viel Gerappel, da ist noch nicht viel, was sich bewegt. Ja, während ich schon andere Eldorados gefahren habe. Ich hatte mal einen 73er, der war, ich glaube, da war alles ausgeschlagen. Also der war wirklich notleidend, da hat wirklich alles geklappert, da hat wirklich alles sich bewegt, hat alles gequietscht, die Scheiben haben gearbeitet, das Verdeck hat gearbeitet, das Armaturenbrett, die Türen, hat alles gearbeitet. Und daran siehst du so ein bisschen auch die Unterschiede, ne, was wirklich Laufleistung ausmacht. Wir haben jetzt hier eine Inspektion gemacht, wir haben die Radzylinder hinten erneuert, weil sie fest waren und so ein paar Kleinigkeiten. Ne, und hauptsächlich Inspektion mit Bremsflüssigkeitswechsel, Radzylinderwechsel und so weiter und so fort. Ja. Und übrigens bei uns wird jedes Jahr die Bremsflüssigkeit gewechselt, weil wir die Erfahrung gemacht haben, dass in diesen Gussbehältern sich oft die Feuchtigkeit schneller sammelt als in Kunststoffbehältern. Ihr könnt mir ja mal eure Erfahrungen mal in die Kommentare schreiben. Bei normalen Autos definitiv alle 2 Jahre Bremsflüssigkeitswechsel. Bei den Autos empfehlen wir einmal im Jahr. Zumindest mal einmal im Behälter absaugen. Das ist sehr, sehr wichtig, denn ich habe jetzt auch bei ihm Flocken entdeckt. Ne, das kommt immer dann, wenn Wasser sich mit Bremsflüssigkeit vermischt. Und da wir diese Gussbehälter haben und oben sich immer ein leichter Rostrand bildet, ist das nie hundertprozentig dicht und Feuchtigkeit kann eintreten. Auch weil die Autos nicht oft benutzt werden, kann dadurch Feuchtigkeit entstehen und lieber einmal mehr gewechselt, als wie einmal zu wenig. So, das dazu. Und ich würde sagen, jetzt fahren wir mal damit. Und es ist leider noch zu kalt, sonst würde ich offen fahren. Aber dann hören wir auch nicht, ob noch irgendwo was klappert, irgendwo was quiekelt oder irgendwo was eckelt. Also, auf geht's. Wo wir noch ein separates Video in jedem Fall machen, ist, der Kunde hätte gerne ein neues Radio. So, jetzt ist Radio immer so ein Thema. Da streiten sich immer dann die alles original haben wollen und die es funktionell haben wollen. Und da gibt es immer sehr, sehr gute Lösungen und Mittelwege. Aber dazu gehen wir in einem anderen Video. Und wir sagen euch auf jeden Fall Bescheid, wenn das Video da ist. Wenn ihr die Glocke aktiviert habt, dann werdet ihr benachrichtigt. So, dann fahren wir mal eine Runde. Also, anspringen tut er wirklich gut. Und wir haben auch einen Unterdruckleck beseitigt. Ne, da war ein Schlauch ab. Den haben wir jetzt vernünftig wieder drauf gesteckt. Jetzt läuft er auch wesentlich besser. Manchmal merkt man das gar nicht so. Auch die Kunden merken das nicht, wenn sich was verändert am Motorlauf. Aber da wir ja immer den Vergleich haben, täglich, wissen wir ungefähr, ja, da ist was oder da ist nichts. Ja. So. Vom Interieur sieht man natürlich schon, gerade beim 74er, das ist ähnlich wie 75 und 76. Und da fing 1974 an, dass das Design einheitlich gemacht wurde. Ich weiß gar nicht, 73 hat ein anderes Dashboard. Müsste eigentlich. Ich muss mal überlegen, ich muss mal gucken, ob ich noch Unterlagen habe. Weil wir haben nicht so oft 73er Eldorados. Die meisten, wir haben auch wenig 74er Eldorados, muss ich ehrlich sagen. Ich glaube, er hier ist der einzige. Nein, wir haben noch einen. Es gibt noch einen. Also 2. Ansonsten 75 und 76er Eldos. Davon haben wir wirklich die meisten. Und
man sieht ja immer mal die Unterschiede von den Autos. Ich kann euch gleich mal genau zeigen, wie man es erkennt. Ob es jetzt 74, 75 oder 76 ist von vorne. Ich meine, 74, klar, hat die runden Lampen. 73 sieht ähnlich aus wie 74, hat nur einen anderen Grill. Also 74 hat einen feineren Grill und noch so ein paar andere Details, aber ich merke mir immer nur maximal 2 Details, damit ich die Autos auseinanderhalten kann. 75 und 76, das sind die spannendsten Baujahre, weil die kann man optisch kaum unterscheiden. Es gibt wirklich 2 Sachen, auf die man achten kann und wo man 75 und 76 unterscheiden kann. Und das eine ist vorne die Motorhaubenleiste. Beim 75er Eldorado ist die Leiste breit und das Cadillac, der Cadillac-Schriftzug ist eingraviert vorne in die Leiste. Beim 76er ist es eine schmale Leiste und der Schriftzug ist separat oben drüber. Daran kann man die schon mal erkennen. Ich zeige euch das gleich bei dem anderen 76er, wie das aussieht. Und hinten, wenn man hinter einem Auto fährt, kann man das erkennen. Der 76er hat durchgehende rote Rückleuchten. Und der 75er hat zwischendrin ein Cadillac-Emblem. Da sind die Rückleuchten geteilt. Das ist der einzige Unterschied. Von hinten. Klar, noch ein paar Details vom Ausschnitt her. Der 76er hat zum Beispiel dann einen kompletten Chromrahmen, ja, der um die Lampen geht, der mit angeschraubt ist. 75 hat dann nur eine Leiste und so weiter und so fort. Also da gibt es so ein paar Unterschiede. Aber gut, ich schweife ab. Also hier, dieser Wagen, hier klappert tatsächlich irgendwas. Und zwar hier in der Tür, da werde ich auch gleich nachgucken. Das ist wirklich nervig. Das ist wirklich nervig und Vorsicht, weil in jeder Kurvenfahrt klackt was hin und her. Und das ist wirklich anstrengend. So, wo rappeln die Eldos? Also er hier zum Beispiel ist sehr, sehr ruhig. Das ist schon mal gut. Ich sag mal, mit seinen 47.900 Meilen ist der Wagen auch noch wirklich in einem sehr, sehr guten Zustand und auch in einem gepflegten Zustand. Das siehst du auch schon an den Sitzen. Das ist alles noch, das Leder ist immer noch schön. Das ist schon ein wenig ausgehärtet, aber nicht doll. Das ist okay. So sehen die auch aus, wenn die weniger Laufleistung, also das ist auch alles wirklich gut. Aber entscheidend ist halt, das Dashboard ist nicht gerissen. Die Armlehnen sind nicht gerissen. Auch das hier ist nicht gerissen. Ja, weil das reißt nämlich gern. Und natürlich die Lenkräder. Ne? Das Lenkrad ist nicht gerissen. Und das ist so wirklich das Wichtigste. Weil das reißt, wenn das reißt, das sieht einfach nur hässlich aus. Und ich habe auch schon Eldos gehabt, die wenig Laufleistung hatten, das waren wirklich Sammlerstücke, Sammlerfahrzeuge. Und trotzdem war die Seitenverkleidung so ausgehärtet, dass bei dem schönen Low Mileage Eldorado die Seitenverkleidung gerissen ist. So, wenn man nicht aufpasst, und das ist so ein bisschen dann das Ärgerliche daran. Aber der Zahn der Zeit nagt natürlich daran. Das ist ganz klar. Er ist immer mal wieder da und immer mal wieder weg. Besonders in Kurvenfahrten. Klick. Da hört man das noch. Was kommt. Ich muss gerade um die Kurve fahren, da hat man das besonders gut gehört. Also hier ist irgendwas drin, in der Verkleidung.
Da gucke ich gleich mal rein. Das würde mich mal auf jeden Fall interessieren. Also der Wagen fährt sehr gut, schaltet schön, Motor läuft schön, hängt gut am Gas, da ist alles super. Auch da hat der Kunde auch nichts bemängelt in die Richtung. Er rappelt nicht übermäßig, er klappert nicht übermäßig und vor allen Dingen, wir haben die Türbolzen hier schon mal gemacht. Es macht so viel aus, wenn die Türbolzen bei den Autos erneuert wurden. Denn wenn die nicht erneuert wurden, dann klappern die Türen wie sonst was. Gerade bei den Eldorados, das ist so schlimm und so nervig. Da sollte auf jeden Fall jeder ein paar Euro in die Hand nehmen und sich solche Türbolzen kaufen. Denn das ist eine Verbesserung von mindestens 50%, was das Klappern angeht, im Innenraum. So, hier, was ich euch gesagt habe, 76er Eldo. Hier sieht man schmale Leiste, Schriftzug oben drüber. Der 75er hat eine breite Leiste und Schrift eingraviert in die Leiste. Achtet mal drauf. 76, durchgehendes Lichtband. Ja, hier sieht man auch, hier haben sie dieselben Gläser benutzt, jedenfalls, oder die gleichen. Ja. Denn hier hat man einfach nur einen Reflektor reingesetzt. Da ist das Emblem drin. Ja, die einzelnen leuchten und so sieht es beim 75er ähnlich aus. Ja, 75er hat auch noch das Emblem in der Mitte, aber da sehen die Lampen wieder anders aus. Also die haben, wie gesagt, jedes Jahr haben die irgendwas geändert. Und wenn ihr euch nur 1 bis 2 Details merkt, dann reicht das völlig aus, aber dann kann man schön diese Baujahre bestimmen. Das ist richtig gut. Du hörst es wirklich nur, wenn du fährst. Und es rollt. Weißt du, was ich glaube? Dass hier ist ja kein Hohlraum und nichts. Nee, hier ist kein Hohlraum. Hier ist das Blech. Weißt du, was ich glaube? Diese Pappe hier, ne? Die ist so hart, wenn die... Guck mal hier, die ist wie... Wenn die hin und her wippt, in Kurvenfahrt, dann kann es sein, dass die hier anschlägt. Diese originale Pappe hier. Ich vermute, das ist das Problem. Weil das habe ich bei den anderen nicht, diese Pappe hier. Und wenn die hier arbeitet, guck mal, die ist hart wie Sau. Guck mal. Dup. Dup. Weil ich habe keinen Hohlraum. Ich vermute, weil du hörst es nicht, wenn du an der Tür wackelst. Ja? Da ist nichts. Es ist nur beim Fahren. Ritt, ritt. Und ich vermute, das liegt daher, weil, wie gesagt, ich habe hier weder einen Hohlraum, noch irgendwas Metallisches, irgendeine Tasche oder irgendwas. Ja, auch die Pappe, die ist hier innen drin hohl. Da ist kein, ne, da ist nichts, wo was rumrollen könnte. Ich vermute, das liegt wirklich an dieser Pappe. Ich werde die jetzt mal vernünftig befestigen und dann hoffe ich mal, ist das Thema erledigt. So. Sieht schon spektakulär aus. Ja. Gut, alles klar. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr lasst einen Daumen nach oben da und ein Abo. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis dann und ciao.